In diesem Video möchte ich euch einen gelockten Augspleiß zeigen, der, wie gesagt, zwei Varianten hat. Einmal das, wenn ich ein loses Ende habe, beziehungsweise die Variante, wenn ich kein loses Ende habe. Das heißt, weil ein Ende schon irgendwo im Boot verbaut ist und ich nur eine Seite zur Verfügung habe. Wie gesagt, ich zeige euch beide Varianten oder ich zeige kurz den Unterschied und ja, fange jetzt einfach an damit. Beim gelockten Augspleiß ist es als erstes einmal so, dass ich nicht wie bei allen anderen Augspleißen die Leine vom Durchmesser mal 60 einschiebe, sondern ich werde nur die Leine in der Länge der dazugehörigen Spleißnadel nehmen. Mir das einmal markieren. Das ist das Ende, das ich für den Einschub brauche. Natürlich muss ich mir dann festlegen, wie groß mein Auge wird. Das heißt, ich habe ein 5 cm Auge, gebe ich hinten und vorn ein paar Millimeter dazu, um mit den Schrumpfungen auch dann wirklich ein 5 cm Auge zu haben. Um das immer wieder gleich hinzubringen, wenn ich bei einem Boot lauter 5 cm Augen habe, werde ich mir auf meinem Maßband das für diese Dicke ausmessen und eventuell eine kleine Markierung auf meinem Maßband setzen. Dann weiß ich für mein Projekt, dass alle Augen gleich groß sind. So, warum ich beim gelockten Augspleiß das Ende nicht in der gewohnten Länge einfädel ist, der gelockte Augspleiß hat sowieso eine viel geringere Bruchlast und ich werde euch nachher auch zeigen, warum. Und zwar ist es so, dass ich hier einmal mit dem Feed durch das Seil durchfahre, schaue, dass ich dabei keine Fasern zerstöre und das kurze Ende in das lange Ende einsteche. So, wenn ich die Möglichkeit habe, das Seil nicht zu lang ist oder irgendwo im Boot montiert ist, werde ich die zweite Seite natürlich gleich so durchschieben. So. Wie man hier sieht, kann ich jetzt auf Zug gehen und der Spleiß hält hier schon, weil er sich gegenseitig durch die zwei Enden sperrt, deshalb gelockt. Was natürlich die Bruchlast verringert, weil er überhaupt keine Federungs- oder Verschubtoleranzen hat. So, was ich hier mache, ist natürlich, dass ich die Verjüngung etwas kürzer setze. Also ich werde auf 2 bei 12 Fasern, also 2 mal 4 Fasern herausziehen. Die ersten 4 Fasern ziehe ich gleich heraus, immer eine links, eine rechts, damit ich beim Einziehen des losen Endes mir leichter tue, verjünge ich eben einen Teil gleich und den zweiten Teil später. Wenn ich nämlich versuche, das volle Seil in die
Leine einzufädeln, wird das relativ eng und spießt sich, beziehungsweise können sich die einzelnen Fäden dabei schon verschieben und ergeben nachher ein hässliches optisches Endergebnis. Ich werde dann das Ende einhängen. Wichtig ist hierbei nicht zu weit und das schön umzulegen, schauen, dass kein großer Hubbel entsteht und in das Ende einziehen. Hier mit den Fingern fixieren, dass es nicht gleich wieder hineinrutscht. Und 1, 2, 3, 4. Enden nehmen. Wegschneiden. Und eventuell noch einmal ein zweites Mal auf halber Strecke. Das heißt, ich habe halbe Länge des Einschubs, 4 Fasern genommen, von dem noch einmal die halbe Länge, weitere 4 und vom Rest 2 Fasern. Nun gehe ich her und schiebe die Leine nach hinten hinaus und sehe, dass ich eine gut verjüngte Leine habe. Ich habe jedoch oft das Problem, dass wenn dieses Auge schon eingespleißt ist, dass ich nicht das zweite Ende durch das erste Ende wieder durchfädeln kann. Das heißt, ich muss diesen Spleiß so machen, dass ich die zweite Seite im Seil durchfädel. So, das heißt, ich mache wieder meine Markierung. Ich zeige euch in dem Fall aber auch nur den Teil, der hierfür nötig ist. Wie vorhin schon gezeigt, habe ich hier aber das Problem, dass ich nicht das zweite Ende durch das kurze Ende durchfädeln kann, weil das zweite Ende ja schon im Boot verbaut ist. Hier werde ich meine Gießbleißernadel nutzen und einmal durch das Seil bei der Markierung durchstechen. Das Seil über das kurze Ende über die Schlaufe drüber schiebe. Jetzt habe ich aber ein Problem, und zwar, dass das Seil hier einmal verdrallt ist und mir das noch mehr Bruchlast nehmen würde, als nötig ist. Jetzt gehe ich her und entdralle das Seil und habe dann hier wieder meinen gelockten Spleiß, wo ich nachher fortfahren kann, wie ich es vorher gezeigt habe. Ich persönlich bevorzuge die andere Methode, weil das Seil einfach weniger beschädigt wird im Bereich des Spleißes.